Goedemorgen Zola. Für die nächsten 15 Minuten wollen wir uns noch mal verführen von Psalm 23. Du bereitest für mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Du salbest mein Haupt mit Öl und schenkest mir voll ein. Will 3. So, je hoort hier naar 1250, KIKZ. En dit is je dank als je Gottes woord voor de nächste 15 Minuten. Dat is ook op YouTube te zijn. En check dat wel eens wieder. Alright, so wir haben uns nu mehrere Sinde aufgeführt von dem 23. Psalm, geschrieben von König David. Aber er erinnert sich frei, als er nachher jung war und sein Vater Jesse seine Schub heiden deed. Hij hat die Schub beschützt, hij hat die geheid, hij weer een goede Schub gehad. We haben uns vergeführt, dat je een goede Schub had, ik slechte. Jezus sagt, ik zie de Schub had, ik zie de der, ik zie de poort. Hij sagt, dat je een falsche Schub had, die doen de Schub verleiden. En die geven ons Raum om de Schub. En wij zeggen, hij, de beste Schub had, je hebt zijn leven voor de Schub. En hij zegt het niet bloos, maar hij deed dat ook. Zo veel is ook wat we gaan dankbaar te zijn. So, de eerste vader zegt dat wil God mijn Schub had is, veel me niks. Mijn God had, dan heb ik alles. Dat andere is plus, dus de Engländer would zeggen, icing on the cake. Dat is dan extra, maar wil zich God had, veel me niks, dat is wat. Ik heb alles wat me veelt. Hij leidt zijn Schub en de Schub zijn wie. Wanneer de schrift van Schub redt, dat zijn immer Menschen gemeint. Dat is een beeld van mensen. Waarom? Wel, een Schub weet zich niet zelfs. Viele mensen zeggen, ik weet me goed zelfs. Wel, dan wil ik vragen, wo komt even deel met dat? Wo komt ze uit met dat? Wo jij die dat? En mensen wat zich wel zelfs weten, die speelt te grond gegaan. En dan kijkt hij toch naar huis, naar zijn heiland. En die staan naar hem rijden. Om zijn Schub merken, niet zo? De psalmist redt van dus een stelle steht, wo dat Buddha so stelle rand, dus een weid. De psalmist redt van, wanneer wir in de dunkle, diestere Stedreich gaan, wo dat so deutlich ist, wo de dood so dichtbij is. Verg für uns gleich, warum? Wenn wir sind dicht wie den Schub hat. Wir haben uns vergeführt von den Stock und den Stamen, was er hat. Die sind bloß zum uns halten. Die fähige Botschaft wird von dort. Nu von der habe ich den Vers, das ist der 5. Vers, und der Vers ist sagt, du bereitest einen Tisch für mir im Angesicht meiner Feinde. Du salbest mein Haupt mit Öl und schenkest mir voll ein. Was er? Der Schub hat merkt ein Dash reit für uns. Was bedeutet das? Weil das ist eine State von Eten, das ist eine State von Vollwerden, das ist eine State von Zufriedenheit, das ist eine State von Gemeinschaft. Warum man das eten, damit andere dann hast Gemeinschaft. Dat Spanische woord mesa, dat is een dikke steed. Dat is een boy wat de hegge is, maar dat is dik. Dat noemt zich een mesa. En nu hebben we dat woord la mesa. En dat is het woord wat hier gebruikt wordt, die merkt een dash rijdt. Wat passiert hier? De Schub hat gezegd, immer een goede waarde voor zijn Schub. Wat, jährliche dag, wat is de waarde? Want dat is een steed waar we feiten kunnen. Dat mag vielleicht zijn en God zijn woord zijn. Dat mag vielleicht sein, im schönen Leid harten. Das kann sein, vielleicht mit anderen Gläubigen, mit anderen Christentum sein, wo wir ermuntert worden, wo wir abgebiet worden. Dort ist ein Dash, eine Stede, wo der Schubhort ans Hand lädt. Er sagt immer eine gute Welt für uns. Und er will uns gut fighten. Er will uns zufriedenstellen. Er will haben, wir sollen maßen jährlich. Wir sollen nicht bloß stumm bleiben, wir sollen wachsen jährlich. Dann sagt er immer eine gute Blicke stehen, wo de Schub herd, oder de ganze Herd Schub sich fein großen kann, dus het friedlich. En wil het het gelijk is, kan de Schub hard alleen ramkijken. Hij kan den Feind zijn aankomen. Dat is een sichere Stede. De Schub hard, der hat uns eine gute Stede geleerd. En wo muss wir durchkommen, um naar de gute Stede kommen? Wir müssen durch die diestere Stede, durch die dunkle Stede, wo der dood ist, wo der Gefahr ist, aber wir bleiben dicht bei den Schubhort. Und du musst wieder durch, und dann gehen wir nachher nach der Gleiche steht. Und das ist mein Gebet, dass wir in du können sein. Und was er tut, wenn es so friedlich ist,
je voor das hingen ons, dan neemt hij dat buddeltje oil en hij zalft de schub met oil. Een schubhout heeft immer oilmat, heeft immer een buddeltje oilmat. Weet je, de schub die zijn nog maar gostrig. De schub die buksen zich nog mal, einer gegen den anderen. De schub die kan irgendwo lang sich jagen. En de schub zijn fertig. Was sei gesund hier beim Stier? Hier beim Stier, wo wir beim Kopf, die haben sich gebuchst, haben sich gejagt. Wie Christen jagen uns kein ne? Aber diese Schub haben sich gejagt, haben sich tot gebuchst. Und als der Kopf schlimm geworden, nicht kommt der Schub heute und salbt ihn mit Öl. Warum? Für Heilung, für Beternis, dass das nicht so jägen wird. Und dann ist noch eine Ursache. Weil wenn ein Schub Schlamms hat auf dem Kopf, dann kommen die Flehen. En die zaten naar de eieren door en dat slammen. Dan heeft dat bult een infection, een entzündung. En dan wordt het door alle slam en veroosterd. So de schubhout die zalft het door met oil. Je dacht gewoon in stieren, wat bedient dat? Het bedient ons denken, dat bedient ons verstaan, niet zo? So, die gedanken wat er wel nemen, die wordt ons op een aardige weg leiden wel. Op Englisch würde sagen, those thoughts that bug you, wir reden jetzt von Flehen und von Kniepasch, die werden die Schubhout salben mit Öl. Und dann sagt er im Neuen Testament, dass wir sollen die Gedanken vornehmen und wir sollen die ans Glauben nehmen. So, wenn die Gedanken immer wel irgendwo handkleben oder nicht sollen, irgendwie haben das in unserer Macht. Wo denken wir? Was denken wir? Was von den Gedanken lassen wir uns entkommen? Jemand hat gesagt, das erste Mal, wenn ich was gesagt habe, konnte ich nicht halten. Aber das zweite Mal, da kann ich dann auch halten, nicht so? Und so, der Schubhout, der hat sein Oilmat, er salbt den Schub sein Stieren, wenn die Stieren können schlimm sein. Oder das ist ein Gewehr gegen die Gedanken, die uns verleiden wollen. Schwierige Gedanken, schlechte Gedanken, wutvolle Gedanken. Aber der Schubhout kämpft dich bei, salbt uns mit seinem Oil, fällt uns mit seinem Heiligen Geist, dann sagt er nicht, meine Gedanken führen. Was sind die Gedanken? Und die gehen in sein Wort zu finden. Du musst einen Psalm lesen, das sind Gott seine Gedanken. Du musst eine von der Evangeliums lesen, das ist Gott seine Geschichte. Du musst die Kapitels lesen in das Neue Testament von der Apostelgeschichte wieder. Das ist Gott seine Liebesgeschichte für uns. Und dort können unsere Gedanken fallen. Und dann ist uns Stieren gesalbt mit Öl. Und schenk es mir voll ein. So, er hat uns alles, was uns fehlt, so dass wir können leben in Frieden. Das zweite Petrusbuch, ich glaube das Kapitel 1, Vers 3, ich behielt wenig, aber das sagt er, dass Gott hat uns alles gegeben für das Leben, für sich, für Frieden, für Freiheit. Und er hat uns alles gegeben. Das ist ein Vers im Neuen Testament, das heißt es dort, kriegt die Kraft, was Jesus von dort abgeweicht hat, der ist uns zum Sieg haben, über das Leben, über den Sinn, über irgendwas, was uns durchstampeln und durchholen. Entschuldige. Das Buch Hebräer, ich glaube, das in Kapitel 12, Vers 1 redet von, dass wir sollen den Reis ran, und dann sagt er, der wird heran, der hat sein Auge auf das Ziel. Du, wo der Reis vor dich hast. Und dann sagt er, wer du steht, das ist Jesus Christus selbst. Dann sagt er, Schreiber, wir holen deine Augen auf Jesus Christus, der Anfang und der Vollender von uns Glauben. Und dann sagt er, du lässt nicht all die Sinn, die befesseln. En du hast een beeld van een Rana, wat den Reis randeert, der heeft zich leeg gemaakt, der heeft niet zware kleider aan, niet stuivelen aan, der heeft leichte show, vielleicht Shorts aan, vielleicht een T-shirt, dan is der rijdt hem ran, der rijdt hem witsen. Nu zegt de schrijver in Hebräer 12, laat die niet fesseln van de dingen wat ze leeg zwaar maken. Keden van zin, keden van slechte gedanken, keden van dingen wo wir met gefesselt zijn. Nu fällt mir wirklich wie über die Dinge, wo ein Mensch vollkommen ist, vielleicht Alkohol, vielleicht kann irgendwas, Drugs sein, schlechte Bilder, schlechte Movies, was immer das muss sein. Nu sagt ich, liebe Leute, nicht befesseln von den Dingen, sondern die leichter herankosten, den Reis vor dich merken kosten, wo Jesus auf eng steht, der Anfang und der Vollender von uns Glauben. Was will der Schub heute für seinen Schub? Fried, Freiheit, eine gute Städte zum Großen, eine gute Städte zum Gemeinschaft haben. Denkt daran, die Schub, die buchsen sich nochmal. Dann waren die schlimm, dann wird die gesalbt. Jesus soll haben, wir sollen uns vereinigen.
Weet je, ik ga een live voor die. En mijn gebed is het juist een live voor mij, wenn wir zijn Kinder von den salzigen Futter. Wir fahren vielleicht in verschiedene Kirchen. Das Video geht eruit 14.000 Menschen. Und das sind verschiedene Kirchen, was sie tun. Wir rieten alle an den salzigen Strand, nicht so? Musst du in so eine Kirche fahren, wo das Evangelium gepredigt wird, wo das klar ist, dass Jesus Christus der Weg ist. Ich denke an einer von meinen Freunden, der hat mal seinen Freund gefragt, was wird das bringen zum Bejugend beigehen? Muss sein wie gemeint worden. Und so, das andere Freund hat eine lange Liste gehabt, so und so antreiben, der Haar so und so kart, und der hat ein Wort, so ein Wort lauten lassen. Dann fragt mein Freund, den Freund, und Jesus Christus? Oh ja, sagt er, der auch noch. Na, sagt mein Freund, nicht der auch noch. Der hat so Nummer 1 sein. Der hat so das Erste sein. Und so, wenn Jesus Nummer 1 ist, so ist der Psalmist sagt, der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Preis dem Herrn für Psalm 23, für die Hoffnung, wo du ja auf mich so. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. But next morning, I'm back for 40 with Psalm 23.